Okay, Leit, weiter geht's beim Bayerischen Himmeltrond. Un wir stehen auf em Beet. Un des is en Bienenstich. Pass auf. Ich hab festgestellt, wir müssen dringend leveln. Genug gehabt, Wulwulf. Was ist da los? Vielleicht solltet ihr lieber nach Hause gehen. Blöde Echse. Ich sagte doch, ihr sollt mir noch was zu trinken bringen, sonst lass ich euch köpfen. Was ist denn da los? Wie ihr meint. Steht was so, Freunde? Ja, pass auf, wie gesagt, ich hab festgestellt, wir müssen dringend leveln. Un zwar beim Schmieden. Do hängen wir noch. Des heißt, heit emol schmieden statt raffe. Des neie Motto. Un wir sollten dringend Gewicht abbauen. Bin bei 399. Do krieg ich die Krise. Pass auf, Händler. Ich vermute, ihr belästigt mich aus gutem Grund. Nein, eigentlich nicht. Da ist der Händler. Grüße, Madesi, was hast denn du? Da, wenn euch etwas gefällt, könnt ihr mir gerne ein Angebot machen. Seht es euch an. Ja, pass auf, Madesi. Braucht en Schmuck. Aber net genug, gell? Oder er geht. Pass auf, Schmuck. Raus damit. Wobei, er hat schon nix mehr. Na gut. Her mit den letzten Pfennig. Passt auf euch auf, Landläufer. So, wie schaut's aus? Wir hatten noch Kohle. Die Arbeit in der Fischerei von Rifton ist hart. Wollt ihr etwas kaufen oder seid ihr nur zum Trainieren gekommen? Wenn nicht, dann verschwindet. Training? Geht da was? Ich werde euch zeigen, wie ihr euch wirksam schützen könnt und dabei dennoch schnell auf den Beinen bleibt. Aha, da ist er. Haben wir noch nicht. Nehmen wir gleich. Weiters, kann man gleich mal aufsteigen. Werft einen Blick drauf. Ja, pass auf, gute Frau. Kann die noch Kohle vertragen? Die hat über 9000 schon. Die hätte eine Menge Kohle, aber ich hab nix zum Verkaufen. Wobei, das klumpt doch, hä? Diadem. Raus damit. Ah, die braucht das auch. Ganz gut. Wobei, haus weg, das Klump. Ein Geld brauchen wir. Die Maske. Brauchen wir die? Eigentlich nicht, oder? Meine schwere Rüstung nehm ich nie her. Pass auf, was haben wir noch? Der Ring, weg damit. Die Stiefel. Brauchen wir auch nicht. Die große Ausdauer. Weg damit. So, dann haben wir noch. Das Klump, gell? Weg damit. Der ist leer, raus damit. Der Vala-Stein. Braucht den noch einer? Die Stahlbarren brauch ich zum Schmieden. Die Schriftrollen. Wobei, die könne ma noch brauche. Ja gut, muss lange. Wie schaut's denn aus? 373. Wenn ihr mehr Gold ausgeben wollt. Ich kann es auf jeden Fall gebrauchen. Ja, is ja gut. Pass auf, wir wollten schmieden. Beim Reich des Vergessens, was wollt ihr? Gar nix. Pass auf, schmieden. Wo war der Schmied? Und erlesene Edelsteine. Der Schmied daheim? Hämmer net daheim. Was geht denn da? Das Ebenerzschwert. Das könne ma verbessern. Mache ma gleich mal. Auf Schaden 34. Respekt. Kauf und Verkauf edler Schmuckstücke. Ja, das könnt, wart einmal. Moment, jetzt steigen ma auf. Bevor ma's vergessen. Und wir investieren, tät ich sagen, in Gesundheit. Bekanntermaßen geht Gesundheit vor Anstand. Die Schmiedekunst bei 35. Eine Schande. Die Ebenerz-Schmiedekunst. Dabei braucht er allerdings 80, gell? Oh Gott. Was geht denn da vorne? Der Arcana-Schmied. Dabei braucht er 60. Die tät ma fähn, gell? Schuppen- und Stahlplattenrüstung. Gemeinig. Pass auf, Veränderung brauche ma net. Wie schaut's mit der Zerstörung aus? Der Einschlag. Wobei, so weit zaubern tun ma gar net. Wie schaut's denn aus mit der Schießkunst? 69. Der war der Todesschuss. Die Disziplin des Jägers. Mache ma das da. Denn wir sind ein Jäger. Aa wenn kein Geschickter. Seltene Schmuckstücke und die schönsten Kuriositäten aus Morrowind. Wollt eigentlich zum Schmied. Der net daheim, oder wie? Herr Schmied, wir brauchen Eisen. Wollt wohl sehen, wie Balimund wahre Wunder. Ihr wünscht zu tun, was ich tue. Sehr gut. Schmiedekunst. Das hab ich auch noch nicht. Ja, sag mal. Hätte ich vorher. Ihr wünscht zu tun, was ich tue. Nein, kenne ma schon. Sehr gut. Die Leute sagen, dass ich Gold mit dem Leid anderer Menschen verdiene. Aber was sollte ich sonst tun? Schmieden ist alles, was ich kann. Wenn das nächste Mal eins meiner Schilde einen Todesstoß ablenkt, werden sie einen anderen Ton anschlagen. Denkt daran, es müssen echte Feuersalze sein. Die Schmiede erkennt den Feuersalze. Ja, Mann, die hab ich noch nicht beieinander. Dauert noch ein bissel. Ja, wir sitzen umeinander. Kennt ihr Balimund? Ich bin sein Lehrling. Abführen. Ich lebte im Waisenhaus hier in Rifton. Grelod sagte mir, dass meine Eltern mich dort als Säugling abgegeben hätten. Ja, also gut. Die Story interessiert mich gar nicht. Bin auf der Suche nach Eisen. Ich hab bei Eisenbarren. Wie schaut's denn aus? Stört des wan? Nix, oder? Eisenerz. Ja, pass auf. Wie schaut's denn aus? Bist du miad? Ja, pass auf, des rippe ma mol. Do kriegen ma Lederstreifen. Felschen kenne ma nix. Ich hab festgestellt, ich hab einen Zauber. Und do kann ich Erzklumpen umwandeln in Silber oder Gold. Pass auf. Babe, reiß di zusammen. Ich zauber. Silbererz. Einmal oder zweimal? Golderz. Aber des zeigt doch, hä? Ja, do geht ja wieder was. Exquisit, a 34. Der Elfendolch auf 27. Und sein Bogen. Mama. Zwecks der Erfahrung. Alter, wie viel bloß haben wir denn? Des oa Punkt immer schon, oder? Eisenbarren. Brauch ich die eigentlich nicht, oder? Wobei, nimm mit. Wir haben so viel Schmieden. Pass auf, schmieden ma draußen. Des heißt, wir schmieden einfach irgendeinen Klumpen zusammen. Grad zwecks den Punkten. Warte mal, Holz brauch ich ja. Für Stahlpfeile. Kauft Rüstung und rettet euer Leben. Man, Pfeile brauchen wir immer. Schmuckstücke, wie nur die legendären argonischen Handwerker sie herstellen können. So, jetzt sind wir schon wieder überladen. Aber wir dann gleich wieder abladen. Hier bekommt ihr sie. Schützt euch richtig. Kauft Rüstung von Greka. Kauf und Verkauf edler Schmuckstücke. Wie schaut's denn aus, warte schon. Moment, ich schlepp mich um. Bruder, geh mal weg da. Mach einmal. Wollt wohl sehen, wie Balimund wahre Wunder mit dem Stahl vollbringt, ha? Pass auf, Stahlpfeile. Preise und die höchste Qualität in Was führt euch heute zu Erfahrung brauchen wir. Eine Reparatur? Wollt ihr etwas? Hier gibt es schönsten Schmuck und erlesene Edelsteine. Pass auf, wenn ich nur zwei mach, dann bin ich Stahl wieder los. Wird das? Ja, kann ich den? Warte mal. Elfenpfeile, wart, besser, gell? Viermal Mondstein. Machen wir auch noch. Was wollt ihr, Katze? Hey, hast du was gegen Katzen? Bin eine Holzhackerkatze. Ganz seltene Sorten. Ballert, Brüder. Bin ich widder do. Wollt wohl sehen, wie Balimund wahre Wunder mit dem Stahl vollbringt. Jawohl. 42. Alter, was geht denn sonst noch? Eisen. Oder mach ma. Hol den doch. Eisendolche. Lederstreifen. Aha. Das heißt, wir brauchen mehr Lederstreifen. Also, du glaubst das. Geh mal weg do. Was führt euch heute zu Balimund? Eine Reparatur? Wollt ihr etwas kaufen? Nein. Wir basteln. Der Geruch einer weißglühenden Klinge ist etwas ganz Besonderes, oder? Ja, ist ein Fetisch. Pass auf, Dolche. Mach ma. Geht das? Hin- und Hersteigen, geht schon. So, jetzt hab ich kein Eisen mehr, aber dafür jede Menge Dolche. Du, sag mal, Kumpel. Warte, ein paar Messer. Sucht ihr eine Rüstung? Oder wollt ihr euch schützen oder Schaden austeilen? Eisendolch, kann alle haben. Ja, hat denn der, warte mal. Bruder. Eisenbarren. Jetzt hätt er auch gehen. Die Eisenbarren. Geben wir ihm die ab, oder wie? 435. Passt schon. Denkt daran, es müssen echte Nein, nicht denken. Sein. Basteln. Die Schmiede erkennt den Unterschied. Bin der Bastelkater. Der Bastelkater muss aufsteigen. So, es mangelt an Lederstreifen. Macht nix. Wir haben noch was auf Lager. Dann gibt's noch 16 Dolche. Weiter, nächster Aufstieg. Okay, Mann. Messer hab ich. Wollt wohl sehen, wie Balimund. Werft einen Blick darauf. Damit kann er ganz Rifton versorgen. Das Schwert der Klingen. Eben jetzt. Du hast nicht. Geht da noch mal was? Es müssen echte Feuer. Nein, geh weg. Der geschieht, ha? Typisch Balimund. Da geht nix.